Grüß Gott beieinander, habe die Ehre. Bevor das Video losgeht, möcht ich nur ein paar Worte dazu sagen. Erstens einmal, das ist jetzt kein mordsprofessionelles Video. Das soll's auch gar nicht sein. Ich hoff, dass man trotzdem eine Freud dran hat. Im Endeffekt bin der Lukas und ich jetzt im August 5 Tage ins Chiemgau und ins Berchtesgadener Land gefahren. Also quasi zwischen Königs- und Chiemsee sind wir gewesen. Da haben wir ein bissel ein paar Wanderungen gemacht und ich hab halt einfach Kamera mitgenommen und hab einmal geschaut, dass ich was film, mal schau, ob was wird. Es ist auch so ein bissel für mich als Erinnerung vielleicht und einfach, weil's mir Spaß macht, das Video aufzunehmen, zum Schneiden, dann zum Anschauen. Vielleicht könnt ihr auch was damit anfangen. Ich wünsch euch auf alle Fälle viel Spaß, schaut es euch an und mich tät's freuen, wenn's was für euch ist. Macht's es gut. Pfiat euch. Servus. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 yeah. Guten Morgen. Jetzt geht's los. Unser mächtiger Trip. Ich bin schon ganz hip. Und zwar führt sie uns daher. Ja, man sieht schon. Man sieht schon. Sie führt Salzburg, daher. Da fahren wir auch vorbei. Und nach Chiemsee geht's. Jawohl, und die Reise beginnt nun. Jetzt sind wir in Regensburg, Alter. Hier ist die City. Hier ist die Big City. Da sind's. Die Skyline. Die Skyline von Regensburg. Da sind die ersten Hopfenstauben. Und da ist der Mais. Da ist ein Flugzeug. Jetzt find ich's nicht mehr. Wo ist es jetzt hin? Weißt du, die sind überhaupt am Flugzeug. Ja, wart mal. Da sieht man's leicht. Oh, da, oh, da, oh. Das ist Lötschenspitz. Lötschenspitz. Ja, nein, jetzt ist schon unscharf. Fix. Lötschenspitz, die fix. War extra um mich. Da schaut's her. Da luert's raus. Die Schlanz Arena.